Seid ihr herzlich willkommen. Eine Blitzberatung. Diese Aufnahme ist eine Beratungsvideo, selbstverständlich anonym. Mein Honorar beträgt 10 Euro. Liebe Viadina, ich grüße dich. Du möchtest wissen, was passiert Monat Dezember, und das schauen wir an bei dieser Legung. Die Eckkarten haben immer eine wichtigere Bedeutung, besonders die ersten Karte, weil das beschreibt auch die Monatsthemen. Hier sehen wir die Wolken. Wenn die Wolke erscheint, dann ist etwas undurchschaubar. Und du weißt nicht, wie das weitergehen soll. In welche Richtung kommt hier diese Bewegung? Diese Wolke bedeutet als Zeitkarte halbes Jahr. Das kann die Vergangenheit sein, kann auch die Zukunft sein. Denk zurück, was hast du erlebt vor halbes Jahr, weil das kann sein, dass diese Thematik oder einer bestimmten Person wiederkehrt in dein Leben. Hast du die gleichen Themen? Diese Wolke hier wird sich entfernen, weil in die gleiche Reihe sehen wir die Sense und die Sense trennt das. Wenn diese Sense entfernt die Wolke, die Unklarheiten, und kommen hier wichtigen Entscheidungen, das bringt dir auch Glück, zeigt diese Glückskarte, und endlich kommt etwas in Bewegung. Diese Schlange kann auch Heilung sein oder Gesundheitsthemen, genauso wie dieser Baum auch. Was diese Schlange noch symbolisiert, eine Frau in diesem Bereich. Und die Peitsche zeigt, diese Frau will dich absichtlich verletzen. Dein Herzensmann denkt auch an diese Angelegenheiten und möchte etwas abschließen, zeigt dieses Sarg, und das ist seine Ehe. Und hier, dieser Turm kann auch Gericht sein, also die Scheidung. Das ist so sein Plan. Aber sein Blick richtet sich an die Finanzen. Er muss die Finanzen hier auch regeln. Diese Karte als Zeitkarte bedeutet Monat Mai. Ab diesem Zeitpunkt verändert sich einiges bei ihm und das entspricht seinem Plan. Aber dieser Buch bedeutet hier, er hält das noch im Verborgenen. Er spricht noch nicht über die Scheidung. Er spricht noch nicht über diese Liebe. Aber ihr seid miteinander hier verbunden. Und hier die Gesundheitsthemen oder dieser Bereich, auch dein Wissen, dein Können. Und hier dieser Brief bedeutet für dich ein Dokument, dass du diese Prüfung auch bestehst. Und was ihn betrifft, entspricht sein Gedanken. Er möchte mit dir sprechen oder etwas schreiben, etwas mitteilen. Jetzt schauen wir an die nächste Eckkarte, das Kind, und das bedeutet natürlich auch Kinder. Hier werden auch Entscheidungen da sein und das hat einen Einfluss auf das Schicksal und etwas klärt sich hier auf. Ich denke, hier handelt es sich auch um Gesundheitsthemen, was diese Corona-Krise betrifft. Und das hat einen Einfluss auf die Schule, auf deine Kinder auch. Aber zum Glück hier ist die Lebenskraft, die Lebensenergie, hier klärt sich einiges auf. Was dieses Kind noch bedeuten kann, ein Neuanfang oder Neuigkeiten. Und dieser Kreuz bedeutet dein Glauben oder Entscheidungen. Wenn Schicksalswegen kreuzen sie sich oder du bist in deinem Lebensweg, gerade bei dieser Kreuzung, und orientierst du dich neu. Überlegst dann, wie soll das weitergehen, in welche Richtung.
Und das bedeutet auch Entscheidungen. Und das steht hier auch, die Wege, die Entscheidungen. Bei ihm auch und bei dir auch, weil das ist dein Kartenblatt. Die Mäuse entfernen etwas. Im Kartenlegen sagen wir dort, wo die Mäuse sind, fressen etwas auf und dann ist es nicht mehr da. Die Mäuse entfernen die Falschheiten und das betrifft deine Familie und entfernt auch die Probleme und Schwierigkeiten. Und die nächste Eckkarte, dieser Sternenhimmel bringt dir Glück. Beschreibt auch die Zeitqualität, im richtigen Augenblick, im richtigen Ort zu sein. Und das ist die Hoffnung, auch die Reise. Das kann auch eine Seelenreise auch sein, dann stehst mit diesem Mann seelisch in Verbindung. Kann sogar sein, ihr kennt euch von früheren Leben. Und das ist etwas Altes, diese Liebe, zeigt auch dieser Sarg. Was für dich wichtig ist, in deiner Kraft bleiben und beruflich Erfolg haben und das wirst du auch. Dann sehe ich hier wichtige Gespräche und das betrifft dein Zuhause. Vielleicht ändert sich etwas wohnlich und kannst du einen Umzug schon vorbereiten. Hier klärt sich auch einiges auf, stehst in Öffentlichkeit und Mond bedeutet, du empfängst es auch und das kommt mit einem Schwung plötzlich unerwartet. Du erscheinst hier im Kartenblatt und oberhalb im Kopfbereich sind deine Gedanken. Dieses Sarg bedeutet entweder etwas Altes, Karmisches oder kann auch bedeuten, du möchtest etwas abschließen. Und nimmst du diese Schlüssel in Hand und das zeigt deine Selbstsicherheit. Du wirst diese Schlüssel benutzen. Hier öffnest du eine Tür und das bedeutet deine Chancen, deine Fähigkeiten und das hat mit diesem Turm was zu tun. Und das bedeutet Schulungen, hier ist die Prüfung, das wirst du auch bestehen. Oder diese Karte kann auch eine Großstadt sein oder Ämter oder eine rechtliche Lage. Hier mit diesem Sarg in Verbindung kann auch Erbschaft sein. Vielleicht nicht bei dir, sondern bei ihm, weil er steht mit diesen Karten auch in Verbindung. Eventuell Gericht und hier die Ehering und das wird er beenden, das kann auch seine Scheidung sein. Was dieser Schlüssel noch bedeuten kann, du schließt etwas ab. Und das sind alte Erinnerungen oder Verbindungen, Kontakte. Und das zeigt dieses Sarg und auch die Mäuse, weil die Mäuse entfernen bestimmten Kontakten. Und du wirst diese wichtigen Entscheidungen treffen. In deinem beruflichen Umfeld ist eine Frau, und wie ich schon sagte, diese Frau möchte dich bewusst verletzen. Aber immerhin hast du hier Glück, weil hier verändert sich etwas. Dieser Blumenstrauß zeigt deine Schönheit, deine Weiblichkeit, die Fischen, die Finanzen, aber auch die inneren Werte, eine seelische Verbindung. Hier ist die Liebe, aber noch im Verborgenen. Und genau so in diese Richtung schaut dieser Mann. Und er steht mit dir direkt in Verbindung. Er fühlt sich bei dir verwurzelt, angekommen zu sein. Und die Sternen bedeutet, so ist es im Sternen geschrieben. Und jetzt schauen wir an die einzelnen Wochen. Erste Woche, Monat Dezember erscheint hier im Bild. Etwas ist noch undurchschaubar. Wirst du aber Glück haben, kommt einiges in Bewegung. Du bist sehr gut im heilerischen Bereich. Aber hier hast du mit einer Frau was zu tun und diese Frau will dich bewusst verletzen. Sei aber selbstsicher.
Auch wenn hier noch Einschränkungen da sind, du bist hier mit diesem Mann angekommen und er möchte mit dir etwas Wichtiges mitteilen. Was dieser Brief noch bedeutet, dass du ein Dokument oder einen Vertrag bekommst. Zweite Woche, Monat Dezember, erscheint hier im Bild. Er, aber du auch, trifft hier wichtige Entscheidungen. Das Buch bedeutet Wissen oder Weisheit, aber auch Verschlossenheit. Hier ist die Liebe mit tiefen Gefühlen, wird etwas hier verändert und mit dieser Überraschung kannst du rechnen. Er möchte die Scheidung, zeigen hier die Bilder, aber erst nächstes Jahr Frühling. Dritte Woche, Monat Dezember, erscheint hier im Kartenblatt. Du empfängst etwas, das kommt überraschende Art und Weise. Diese Sense entfernt die Wolke und dann wirst du klar und deutlich etwas sehen, erkennen. Hier reinigt sich etwas, klärt sich etwas auf. Du stehst in Öffentlichkeit und bekommst du Ansehen und Anerkennung. Was deine Familie betrifft, liegt hier die Falschheit und die Schwierigkeiten, Probleme. Aber was dein Zuhause betrifft, hier kommen wichtige Gespräche, die Störche zeigen einen Umzug und die Veränderungen. Und hier ist schon dieser Vertrag. Ein Freund hilft dir dabei. Du wirst Kraft haben und auch im Berufungen wirst du erfolgreich sein. Hast du die Lebenskraft, die Lebensenergie. Letzte Woche, Monat Dezember, erscheint hier im Bild. Ein Neuanfang, Neuigkeiten hat einen Einfluss auf dein Schicksal, werden auch Entscheidungen da sein. Etwas klärt sich hier auf, aber was die Freundeskreis, Bekanntenkreis und auch deine Familie betrifft, sei etwas vorsichtig. Die Mäuse helfen aber dabei, diese Schwierigkeiten und diese Falschheit zum Entfernen. Hier ist eine Reise für dich sehr wichtig. Das kann auch eine innere Reise auch sein. Hat einen Einfluss auf deinen Beruf, Berufung oder im beruflichen Umfeld. Und die Sterne zeigen das Glück, auch die Zeitqualität, im richtigen Augenblick, im richtigen Ort zu sein. Liebe Viadina, so könnte ich Monat Dezember beschreiben. Ich bedanke mich für deine Treue, ich bedanke mich für dein Anvertrauen, auch für diesen Auftrag. Ich wünsche dir alles Gute und alles Liebe.